Hey, herzlich willkommen zu Minecraft. Ich bin der Dani Vega und heute spiele ich mit dem Louis zusammen ein Adventure Map, wo Diversity heißt. Vielleicht habt ihr schon davon gehört, vielleicht auch nicht. Das Ding ist, es ist eine Map, wo alle möglichen Spieltypen von Minecraft verbindet und in eine riesige, riesengroße Map eigentlich zusammenbastelt. Das ist echt ein cooles Konzept und falls ihr es noch nicht kennt, kann ich es euch nur empfehlen, selber auch mal anzuspielen. Und falls ihr nicht wollt, ja, könnt ihr uns einfach zuschauen, wenn wir die Map durchspielen. Sie hat so die üblichen Regeln, einfach keinen Block kaputt machen, außer es wird einem gesagt, man soll. So, das ist das Grundprinzip von den meisten Adventure Maps. Ja. Falls ihr euch fragt, wieso es nicht der Game Sound läuft im Hintergrund, das Problem war, ich habe einen Fehler gemacht bei der Aufnahme, bei der Mikrofonaufnahme und auch mit der Tonaufnahme grundsätzlich. Und das hat irgendwie nicht funktioniert. Das heisst, ich habe nur das Bild, der Rest ist irgendwie, ja, verloren. Darum muss ich das jetzt so machen. Das beinhaltet auch die ersten zwei Branches, die wir gemacht haben. Parkour und, was ist es, Trivia. Wo wir jetzt einfach halt schnell im Schnelldurchlauf durchspielen, abspielen und ich gleichzeitig das ein bisschen kommentiere. Also wir haben jetzt eben da die verschiedenen Branches, genau, Verzweigungen, wo man alles kann machen kann. Das hat angefangen mit der Introduction natürlich, also man checkt, dass man Wolle muss sammeln und die Wolleblöcke in die Kiste rein muss tun. Und genau, und dann wird die richtige Wolle rausgestoßen und zum Anzeigen, dass man jetzt die Branch, also die Introduction, jetzt geschafft hat. Da gibt es zum Beispiel der Adventure Branch, Arena, Trivia, Parkour, Escape, Labyrinth, The Dropper, Survival, Puzzle und Boss Battle ganz am Schluss. Wenn ihr nicht so recht wisst, was die genau beinhaltet, ihr werdet es dann herausfinden, weil wir werden nach und nach jeden einzeln durchspielen. Wo wir haben wollen anfangen, wir sind jetzt zuerst ein bisschen unsicher gewesen, wir haben nicht genau gewusst, was am angenehmsten ist. Ich habe dann irgendwie gesagt, ich möchte am liebsten mit dem Parkour-Branch anfangen, weil das in meinen Augen eigentlich so ein bisschen der schwierigste ist von allen, oder sagen wir, nicht unbedingt der schwierigste, aber vielleicht der frustrierendste. Und ja, das ist es dann tatsächlich auch gewesen und entsprechend sind wir dann recht froh gewesen, wenn wir den als erstes dann bereits hinter uns gehabt haben. Also grundsätzlich ist es bei Minecraft Parkour so, dass man einen Double Jump braucht, der sogenannte Double Jump. Der kommt man über, also wenn man normal die W-Taste drückt, läuft man ja vorwärts. Und bei Minecraft ist ein zweimal W antippen ein Sprint, den man kann aufrechterhalten kann. Es gibt noch weitere Tasten, das hat es jetzt seit dem 1.7er Update gegeben, wo man noch mit Control statt mit Doppel-W oder entweder oder kannst rennen und das kann sich unter Umständen anbieten, eigentlich die einzelnen Jumps zu machen. Das ja, vereinfacht sich ein bisschen, statt dass man jedes Mal muss bei zwei Tasten drücken, tut man einfach eine Taste drückt, behalten und ja, macht es dann einfach. Wenn ich vorher gesagt habe, ich mache das ein bisschen im Schnelldurchlauf, der ganze Parkour. Ich wollte es euch nicht vorenthalten, weil die Challenge, ich glaube, wir haben etwa eine Stunde 20 oder so gehabt. Ich will gar nicht wissen, wie viele Fails wir hatten. Was ich euch hier zeige, sind eigentlich aus meiner Sicht alle erfolgreichen Durchgänge. Und das sind in Echtzeit, also wenn wir sagen, wenn wir die Spielzeit nehmen von Stunde 20, dann ist das, was ihr hier seht, eigentlich die kondensierte Version in doppelter Geschwindigkeit und in Echtzeit etwa 5 Minuten 20. Das heisst, 5 Minuten Parkour für etwa eine Stunde. Ja, frustriert immer abfliegen und nochmal frisch anfangen. Die Challenges sind auch immer schwieriger geworden. Also hier sehen wir zum Beispiel gerade, wenn ich eine Runde mit Eisblöcken hinter mich gebracht habe. Eisblöcke rutschen ja, das heisst, wenn man nicht im richtigen Moment Shift drückt, um eigentlich in der Kante hängen zu bleiben, fliegt man wieder runter. Dann die allerschwerste von allen war die gewesen mit der Hag. Bis ich irgendwann plötzlich herausgefunden habe, dass ich, wenn ich es im richtigen Tempo mache und im richtigen Moment in der Luft W loslasse, dann schaffe ich den Jump eigentlich in einem Durchgang und ja, ohne abzusetzen eigentlich habe ich es dann durchgeschafft. Die Kisten sind an sich nicht so schwierig gewesen. Ich habe einfach jedes Mal den letzten Jump verfehlt. Also jedes Mal. Unter anderem. Und das ist dann der zweitletzte gewesen. Und jetzt sind wir eigentlich auch schon beim letzten Punkt, den ich jetzt wieder in Normalgeschwindigkeit abspielen lasse. Ja, wo für sich gesehen für recht Frustration gesorgt hat. Vor allem der eine Jump, der genau jetzt, der hat recht genervt, weil ich die ganze Zeit oben dran am Block angeschlagen bin und dann runtergeflogen bin. Plus eben das Runterfliegen kommt auch noch dazu. Er ist nicht einfach zurückgesetzt, zurückteleportiert worden zum letzten Checkpoint, sondern ist jedes Mal eigentlich in die Welt abgeht. Aber so etwa eben nach einer Stunde 20 haben wir es dann tatsächlich geschafft. Und ja, sind entsprechend happy gewesen, dass wir so weit gekommen sind und es endlich hinter uns gehabt haben. Wir haben dann gedacht, ja gut, machen wir doch etwas Einfacheres oder etwas weniger Frustrierendes. Ah, übrigens, ich habe das Texture Pack, Resource Pack noch Sphax umgestellt. Das ist mir während dem Spielen irgendwann plötzlich aufgefallen, dass ich noch mit dem Standard Ressourcenpack geschafft habe. Das habe ich natürlich eigentlich nicht wollen. Ja, auf jeden Fall haben wir es dann geschafft. Haben die rote Wolle abgegeben und wenn ihr gesehen habt, ist sie nachher auch beim entsprechenden Parkour dann angezeigt worden. Und ja, dann haben wir uns entschieden, eben etwas Angenehmeres zu machen, etwas Einfacheres in unseren Augen zu machen, und zwar das Trivia. Das Problem war, es war doch nicht so einfach gewesen, weil es sind recht knifflige Fragen gewesen. Das Grundprinzip ist sehr simpel, also man muss sich am Anfang, oh, dann ist noch ein reconnecten, wenn ich den Louis nicht mehr gesehen habe. Man muss einfache Fragen beantworten, indem man auf das Pressure Plate in der Mitte steht. Und jetzt, die erste Frage war, ob man alles verstanden hat. Und das hat sich dann eigentlich relativ schnell erledigt. Ich mache es jetzt ein bisschen anders als bei der Parkour-Map. Ich kann euch nicht einfach zeigen, was der richtige Weg ist oder wie es genau funktionieren soll. Darum mache ich jetzt einfach halt im Schnelldurchlauf. Dann ist schnell die ganzen Räume durchswitchen. Also es sind insgesamt 30Fragen und wir haben das einige Zeit gebraucht, um die richtige Antwort zu finden. Wir sind immer wieder mal gestorben. Auf zwar sehr kreative Art und Weise sogar. Aber grundsätzlich, ja, wird es auch nicht bringen, wenn ich euch jetzt einfach alle Antworten zeige. Das könnt ihr irgendwo anders nachlesen. Nach 30 Fragen sind wir jetzt zu der letzten gekommen, wo war, wie viele Fragen sind gestellt worden im Trivia Branch. Und es sind 30 Fragen gewesen, aber wenn wir eben die Anfangsfragen, also die Introduction-Fragen auch noch dazu rechnen, sind es 31, also ja, eben 31. Das heisst, der Trivia Branch wäre damit fertig. Wir haben die grüne Wolle bekommen, haben sie platziert und ja, haben dann schon zwei bzw. drei Aufgaben mit der Introduction erfüllt. Und das heisst, jetzt geht es weiter mit dem dritten Teil. Das mal natürlich mit Ton. Adventure, Escape. Ah, Escape haben wir ja wollen, gell? Und Parkour Branch. Ist Ja. das gewesen? Ja. Ja. Du siehst ja die, die zu sind, die, die keine Pressure Pads mehr Genau. Arena Branch. Ah nein, das ist noch. Also, dann machen wir den Escape Branch. Oder? Ja. Dem haben wir ja wollen anfangen. Stimmt. Gestern sind wir ja noch rein. Boom. Genau, und dann haben wir das Ding in die Luft gejagt. Ah, haben wir ja schon Ah. angefangen, ja. Oh, dort sind wir noch Potatoes am Boden. Und dann, genau, das war das Buch gewesen, das mit You will die, oder was ist gestanden? Ja, vor Ja, dem You Schluss, will You will die. Also. Irgendwo ist das Schweinchen am Sterben. Was, Was In haben wir der jetzt Roten gesagt? bin ich rein. Rot ist es sehr. Keine Ahnung, ich bin gerade bei Grün gegangen. Also gehen wir jetzt erst bei Grün. Ja, ist egal. Also, Ja. Oder. Haben wir da rauf? Ah, das ist einfach Licht. Okay. Dann ist. Ah, Truhe. Nichts drin. Was? Hä? Sind wir von da reingekommen? Ja. Wir sind vom, nein, von dem Grün, von dem Rot sind wir gekommen. Ah, die Farbe ändert sich. Ist die Orientierung immer gleich? Ich glaub's nicht. Doch, Grün ist immer auf. Warte jetzt mal. Was ist da? Das ist gelb. Hä? Doch, also wenn du Dings als Kugeln als Nord, Süd, West und Ost anschaust, dann ist, warte mal, F3. Wenn F3 drückst, hast du einen Kompass. Du mal F3 drücken. Ja, wo ist der? Siehst links bei F North, East, Also jetzt South. schaue ich South. Ja, und wenn du jetzt Norden schaust, ist links immer rot, blau immer Norden, grün immer East Bist und du sicher? gelb immer South, ja. Gehst mal in die anderen Räume, das ist so. Also jetzt haben wir sicher auf dieser Ebene, vielleicht gibt es noch eine andere Ebene, was noch nicht mehr stimmt oder so. Also ich gehe jetzt mal in Blau rein. Oh, da ist Lava. Und hat nur einen Weg. Ah, okay. Es kann sein, dass es noch einmal abblockt, aber in der Regel ist es immer so, dass so kann man sich orientieren, so ein bisschen, wo Nord ist und so. Also nehme ich jetzt an, wir müssen überall durch und irgendwann ist der Ende finden. Ja, eben, raus, Escape. Up. Detour, Umleitung. What the fuck? Da Also, ist da kann man nicht blau. sicher gehen. Das heisst. Ui! Shit, da geht man ab. Also ist es nicht da. Nein. Also man kann höchstens sterben. Schon muss das scheiß F3 da. Oh, ja, Oh, aufpassen. Ja, shit. Oh. Stay away. Get lost, stay away, back off. Ja, get lost, keine Ahnung. Lieber stay. What? Ui, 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 ui. Ja, musst in die Mitte laufen, da kommst du an. Shit. Gang in Sicherheit. Oder gang zurück ins Wasser. Ah, jetzt Ah, ist ist gut. gut, hat sich erledigt. Warte mal, wenn ich jetzt auf grün gestanden bin, bin ich wieder in der Mitte. Ja, bin ich wieder bei der Mitte, super. Beim Blau auch. Bei Get Lost? Ja, bin immer wieder am Gleichen. Ah, ich auch. Okay, also gelb wieder zurück. Da kommen wir nicht durch. Sollen wir? Nein, dann Da ist ich habe grün. überlegt, ob wir ganz leicht cheaten, indem wir uns Fackeln nehmen und dann markieren, wo wir drin waren. Aber Schwierig, schwierig. Nein, machen wir es. Wow! Was? Ich bin rausgekehrt. Oh, Easter Egg. Oh, Hab ich links von dir hat es einen Hebel noch. Siehst Warte du? schnell, warte schnell. Ah, das ist ein YouTube-Link. Aha. Aber du ihn erst betätigen, wenn Geht alles nicht. hast. Ich komme nicht Nicht. an. Nicht? Ah, Guck mal schnell. Ah, Ui, ui, ui. ah, das ist einfach Licht. Okay. Ja. Aber sonst. Was ist der YouTube-Link? Ja. Mit dem Watch, Fragezeichen, bla bla bla. Gib mir noch. Warte mal. Warte, soll ich nicht hier rausrühren? Ja. Okay, ja. Wenn wir doch schnell schauen, was das ist. Nein, es ist ein bisschen ein Entwicklervideo, wenn er gerade da dran ist, die Map zu basteln. Spannend, aber ja. Respawn. Ah, okay, ich hab mein Zeug noch. Ein Video habe ich auch noch. Das heisst, ja, wir könnten das Video sonst auch noch ins Video reinmachen. Ah, okay. Wo bist du jetzt durch? Oh, wo Hinter bin ich jetzt? dir. Ah, Start. Also ich bin, ja, genau. Das muss ich halt nur überlegen. Beim So, Blauen doch. bin ich zurückgekommen. Da bin ich zurückgekommen, wo ich runtergefallen bin. Oh, Beim Grünen sind wir zum Grünen rein. Da ist die Ruhe und das ist der Rot. Der Rot ist beim Ah, Start. stimmt. Also bleibt nur der Grün übrig, glaub's, weiter zu gehen. Was ist noch? Aber da kannst du im Fall auch noch etwas machen. Beim Blauen, Ja. dort bin ich aber rausgekommen. Wie rausgekommen? Also, wenn du jetzt zum Blauen über die Lava gehst, bin ich. Da kannst du rauf und runter. Ins Hä? Wasser. Da gehe ich mal runter, Ja. wenn ich es überlebe. Jetzt bin ich zweiter Fourth. Floor. Und ich bin im vierten. What the Was? fuck? Oh yes, this is one I just did. Ah, das ist, wo ich drauf das Pressure Pack gestanden bin. Ja, das ist bei mir. Ah, okay. Okay, keine Ahnung. Oh, ich habe eine Kiste. Bob. Ja. Super, ich habe ein Papier gefunden, wo drauf steht Boom. Ohne Scheiß. Ja, aber mir hat es Jetzt? nichts gemacht, keine Ahnung. Ist nicht kaputt gegangen? Nein, schon komisch. Okay. Ich kann da nicht mehr weiter runter. Was sollte man mal Ah probieren? Doch. Ah nein, ist nur das Licht. Das ist echt schräg. Boom. Ah, das war der gewesen. Gut, gehen wir da durch. Oh, You say Gravel. Trolling, I say hilarious. Bist du auf Ah, ah. etwas gestanden? Ja, ich. Aha. Irgendwo ist so ein mit Netherstein gemacht gewesen. Das Dunkle da. Da, ja. Wie ist es dunkel? Wo du das Portal baust mit diesen Aha. Steinen. Obsidian. Ja, Obsidian. Peekaboo. What the fuck? Okay. Ja, ich habe gerade ein Wither Oh! Skeleton gesehen. Nein! Ui. Alles gut, alles gut. Wow. Alles gut, bam. Ah, der kommt immer, der spawnt immer wieder. Oh, da ist jede Menge. Oh shit. Ja, hier explodiert es die ganze Zeit. Da ist unangenehm viel Lava. Wow. Oh, Ich habe Buchstaben gefunden. Wie Hell. Buchstaben? Ah nein, Hell, Hölle. Aha. There's no way out of here. Und ich Ein bin in Buch einem Raum gefunden. voller Schnee. Super. What the fuck? There's no way out of here. Page 1 of 6. Wieder nicht, nicht, nicht. Total of Box. Okay. Was ist da? Und zurück. Wow. Viel. Okay, daher kannst du nicht weitergehen. Abschließen da. Warte. Also, Blaue. Da komme ich da. Ah, jetzt ist gut. Y. Because. Da irgendwie muss es doch ein Why? System haben. Because. Ich glaube, das ist nicht wirklich ein System. Das kann ja sonst nicht sein. Fuck, wo bin ich gekommen? Jetzt bin ich wieder da. Jetzt bin ich wieder. Hä? Und ich weiß nicht, wo ich reingekommen bin. Ich drehe mich, glaube ich, im Kreis. Ist möglich. Oh, pop. Ah, da Ah. bin ich reingekommen. Beim. Whatever this is. Okay, ich bin im Shield, da finde ich den. Im Glasblock bin ich reingekommen. Ist schon wieder das? Bleibt nur noch blau. Ja. Okay. Need some food. Ja, super Spider-Eye. Ich bin jetzt in einem Raum, wo nur ein. What the Ah, fuck? was ist Lava das jetzt? oder Oh, da ist eine Zielscheibe. Grosse Zielscheibe. Oh, Pfeilbogen. Und Pfeil. Okay. Schau, Ich ob habe ich das zwei im Bücher Griff. gefunden. Irgendetwas jetzt gemacht. Rule 1, go jump in that lava pillar. Rule 2, do it again. Oh, shit. Lava. Ich muss in eine Ah. Lava reingumpen. Und mir ist gerade Lava entstanden. Du bist ob mir. Fuck. Hoppala. Soll ich jetzt in Lava rein? Aber wenn ich sterbe, schießt es mich an. Ja, der verarscht dich nur. Ah, nein, set spawn. Au! Wow, Au! Was ist jetzt los? Ah, jetzt bist du bei mir. Ja, ich bin zu dir gespawnt. Oh, scheiße. Super. Oh, da ist etwas drin. Ja, Bücher, glaubst du noch. Ja. Oh nein. Ja, bist du eh wieder da. Ja. Schau, da hier, der Lava sollten wir rein. Enter for a prize. Ja, das ist eine Verarschung. Aber im Buch steht's auch. Ich mach's. Das war so logisch gewesen. Das hast du erwartet. Aber es kann ja nicht sein, ey. Ah, 15. Creepers. Nein! Aha, gut, das geht natürlich. Ganz Leben schon weg. Und tot. Oh, scheiße. Das ist jetzt aber schnell gegangen. Checkpoint. Wo bist du? Nein, jetzt bin ich wieder bei Slimes. Scheiße. Säck. säckle gerade. Aber ich kann nicht zurück, ich kann dir mal helfen. Nein, schon gut, ich säckle einfach durch. Oh. Aber das überlebe ich nicht. Au, Scheiße.